Und somit der letzte Starter im Hauptfeld des Finales des Poetry Slam 2012. Wir kommen zur wahrscheinlich letzten Jurywertung des heutigen Abends. Wir bitten um die Notentafeln bei 1, 2, 3. Ich fange wieder hier drüben an und ich fange mal an mit einer 9,3. Okay. Die Jurytafeln bitte gleichzeitig nach oben. Ich bleibe bei einer 9,3. Ich gehe runter auf eine 8,7. Ich gehe runter auf eine 8,2. Ich erhöhe wieder auf eine 9,4. Und ich gehe auf eine 9,7. Und ich habe hier drüben noch eine weitere 9,4. Das macht für Sven Kamin eine Gesamtpunktzahl von 46,1 Punkten und ein Applaus nochmal für Sven Kamin. Jetzt kommen wir erstmal zur alles entscheidenden Frage, wen sehen wir im Stechen wieder? Haben wir eine Gesamtwertung, nachdem wir alle 9 Starter hier dieses Finals durch die Jury haben bewerten lassen? Wir haben eine Gesamtwertung, die da besagt: wir sehen im Stechen der besten 2 wieder Jan-Philipp Zimny und Pierre Jarawan. In dieser Reihenfolge, der vorhin zuerst gestartet ist, startet jetzt die Reihenfolge. Stimmt die Reihenfolge? Nein, sie stimmt nicht. Nein, in umgekehrter Reihenfolge ihres vorherigen Auftretens werden sie antreten. Deswegen also geht es los mit Pierre Jarawan, der ja nun nicht vor allzu langer Zeit dran war. Deswegen lassen wir jetzt hier unsere Musiker, die wir hier live auf der Bühne haben, die ich kurz vorstellen möchte, Jo Bartmes und Holger Nesveda, noch ein Minütchen Musik einspielen. Dann haben wir noch ein paar Worte zu sagen und dann machen wir weiter.